Hallo zusammen, da ist Exodus 19. Ja, ihr seht gerade wieder mein schönes Bett. Ich bin immer noch zufrieden damit. Und eben. Ui! Hoi! Eben, Green Ray, ich habe nicht übertrieben, ich finde es wirklich so geil, also. Ah, ich bin auf dem Baum oben, ich bin nicht mehr auf dieser Insel, gell? Ja, voll easy, ich reiss einfach alles ein. Dich nehme ich auch mit und wo bin ich da? Ja. Muss nur da noch Kisten machen, hä? Gang weg, du Karte. Ah, ich muss ja das so machen. Ich mache mir da Kisten für die Karte. Ich habe natürlich keinen Platz, also rühre ich einfach den Knochen weg. Brauche ich im Moment auch nicht. Hä? Was haben denn jetzt aufgenommen? Egal. Irgendetwas hat tönt, wie wenn ich etwas aufgenommen hätte. Gut, ich habe zu wenig Papier. Ein Kompass habe ich, Redstone habe ich, Eisen habe ich. Ich habe zu wenig Papier, das heisst, ich chill es da noch ein bisschen um, bevor ich wieder da hingehe und mir rasch meine neue Karte mache. So, jetzt kann ich nämlich auf meinem coolen... Ach, ich nehme es erst mit. Auf meinem coolen Stegenbaum runterlaufen. So, weiter darf ich nicht, sonst habe ich dann keinen Stegenbaum mehr. Schau mal das an. Hoi, Creepies! Ich sollte noch rasch irgendwie runterkommen, hä? Also wäre nicht schlecht. Ah ja, perfekt. Ja, komm. Gib dir eins auf die Glatze und der andere auch noch grad. Komm. Da, nimm das. Das kannst du auch noch haben. Gut. Jetzt habe ich gerade Angst gehabt, es käme noch mal ein, aber anscheinend nicht. Sugarcanes Pflanzen habe ich wollen. Für das gehen wir natürlich rasch ans Wasser, sonst wachsen die auch nicht. Und ich, ah, perfekt. Perfekt! Das kann nicht besser laufen, hä? Dibeli Dobeli. So. Hey, und ich weiss nicht, ob der Stufe 1000 das schaut, aber das scheiß Globuli, seit Part 4 von Magicka, oder wie es immer heisst, es geht mir nicht mehr aus dem Kopf. Das blöde Globilied, hey. Ich habe das als Kind natürlich geschaut und ey, es geht... geschaut. Gelost und Büchli angeschaut, klar. Sogar gelesen habe ich's, hä? Auf jeden Fall geht mir das blöde Feuerwehrlied nicht mehr aus dem Kopf und ich weiss nicht, ob ich soll Danke sagen. Ich glaub's eher nicht. Die Feuerwehr, ja, siehst du. Die Feuerwehr kommt mit Tatütata. Die Feuerwehr, die Feuerwehr, die Feuerwehr ist schon da. Siehst du es? Es ist so schlimm, es ist die Hölle. Ich habe es vor etwa einer Woche habe ich den... Wow, dort gehen wir nachher rein. Ich habe den Part geschaut und... Es geht... Yeah, die erste Schlucht, die ich gesehen habe. Schaut es an. Es geht mir nicht mehr aus dem Kopf, wenn ich noch sagen wollte. Schaut mal die erste Schlucht an. Yes. Ich habe eine Schlucht gefunden. Und ich gehe die gerade fluten. Flut, flut, flut. Los. So komme ich nämlich auch gerade runter. Kasam. Wie durch die Zauberhand. Dann machen wir da... Nein, ich will den Abbruch, die Stack. Dann machen wir da noch Abgrenzung. Ja. Es spült mich davon und die Abgrenzung wird nicht so, wie ich will haben. Flut! Flut kommt! Okay. Nein! Gottverdammt. So. Gut. Ich kann es eigentlich schon da machen. So, habe ich es wollen. Dann das nämlich wieder mitnehmen. Ich brauche es ja so dringend. Weil ich habe fast keine Steine mehr. Gut, dann habe ich da meinen Aufgang wieder. Aufstieg, mein Way Up, was auch immer, mein Lift, meine Stege, meine Flut, Wellen, die mich aufschwemmt, mein Taifun, mein Orkan, mein Fukushima hoch 3. So. Nehmt so Äußerungen bitte nicht zu ernst. Also ich fühle natürlich mit diesen Menschen mit, auf jeden Fall. Also, nein, ich kann nicht mitfühlen, weil es einfach so unermesslich krass ist, dass ich das nicht weiss, wie es ist. Ich kann nicht mal den Hunger von Afrika mitfühlen, weil ich nicht weiß, was es ist. Wir kennen nur Appetit bei uns. So, jetzt bin ich aber schon wieder zu moralisch geworden. Eben, ich bin ganz ein Liebe und habe korrekte moralische Vorstellungen. Wir können gerne mal darüber reden. Also, nehmt die Sprüche einfach nicht zu ernst. Auch wenn mal irgendetwas Rassistisches kommt. Hey, ich han Dreadlocks gehabt. Und ich hoffe, das sagt schon alles aus, oder? Für mich zumindest. Ich bin kein Goaner Dreadlock Man gewesen, ich bin Rasta Man gewesen. For real. Ich habe Patois so ein bisschen probiert zu erlernen und alles eigentlich, also, sag ich eben nicht, das ist nicht so gemeint, wisst ihr, was ich meine? Leck, ist das geil. Hey, schau das mal an. Hey, schau. Warte, ich brauche Kohle. So, jetzt. Hey, schau das mal an. Der Andi VB hat noch gemeint, ich soll es doch lieber auf Moody spielen. Es ist interessanter, weil man nicht Monster von 3 Kilometer. Also ich übertreibe wieder. Er hat nur gesagt 1 Kilometer. Aber er hat schon recht. Man sieht es von extrem weit weg und es ist nicht mehr wirklich spannend. Ich muss mich einfach wieder mehr darauf achten, dass die Fackeln am richtigen Platz sind und immer wieder Fackeln gibt. Also, das mache ich auch. Also ich gebe mir Mühe. Klar, es wird schwierig in der Nacht, wenn ich am Wegrennen bin, noch irgendwelche Fackeln setzen. Versteht das bitte? Und ja. Ich finde es auch ein bisschen geiler so. Es ist einfach spannender, als wenn die Nacht auch Tag hell ist. Und ja. Macht nicht so Spaß. So. Ja, aber so geil, hä? Unterirdische Schlucht habe ich auch gerade gefunden. Was fehlt mir noch? Ich glaube, ich habe alles wirklich. Also die krassen Neuerungen von Biom und NPCs und Monster habe ich, glaube ich, gesehen. Village haben wir gefunden. Was hat es noch Neues gegeben? Ich weiss es schon wieder nicht mehr. Ich müsste es nochmal durchlesen. Ich klicke es immer wieder weg. Dort sehe ich nochmal ein Eisen für blinzeln. Wenn das mich so sexy anblinzelt, muss man das doch nehmen. Und schau mal da, da winkt mir schon ein neues Führen. Leck, sind das Schlampeneisen. Schau mal die Schlampen an, die wollen alle zu mir. Schön. Immerhin Eisen, hä? Wenn es schon keine Frauen sind. Wow! Hey. Ja gut, schau, ich verbrauche jetzt noch mein. Nein, ich verbrauche die Schaufel. Weil ich will einfach mal da raufgehen. Hey, Pilz! Ja, ich habe ihn vorher schon gesehen. Der ist mir nur wieder aufgefallen. Dann machen wir da mal Fäckeli her, dass man nachher auch von unten ein bisschen Aussicht hat. Aufsicht, sorry. So, sind wir da oben. Sehr schön. Jetzt gehen wir mal schauen, hat sich da. Ich habe vorher Lava gesehen, also ich. Das getraue mir ehrlich gesagt nicht. Ja. Okay, passiert nichts. Ich habe vorher irgendwo dort oben gesehen Lava rumschwirren. Ich weiss jetzt nicht, ob sie mir gerade auf den Kopf will prasseln, wie am Dagobert sein Geld. Ich glaube es zwar nicht. Hä? So, falsche Waffe. Nein, ich schaue zuerst da. Gut, immer noch nicht. Ich hätte eben schon Lust, zum oben wieder rauszukommen. Müsste den ganzen Weg nicht machen und ich finde es immer so spannend, wenn man nicht weiss, wo man rauskommt. Einfach mal schauen. Na, was ist da noch? Nein. Nein, nein, nein. Mein Stag füllt sich immer wieder auf, das finde ich auch von Vorteil. Wow, dunkle Sachen da. Ah, da kommt Erde. Ist das schon Tageslicht? Nein. Da ist Tageslicht. Da ist Tageslicht. So, wo sind wir? Ah, perfekt. Perfekt. Perfetto. Sì, sicuro, sei perfetto. Ja, es langt noch nicht ganz. He? Und das ganze Nomadenleben, irgendwie scheisst es mich an. Ich mache das jetzt noch einmal mit einer Karte. Und dann suche ich mir einfach ein geiles Gebiet, um wirklich wieder mal etwas aufzubauen. Weil, ja eben, Minecraft ist für mich nicht ein Umwanderungsspiel, so wie, Was hat's gegeben? Mist oder so? Oder das Oblivion ist auch so viel zum Umwandern gewesen und weiterziehen, neue Häuser kaufen und all das Zeug, aber nein. Nicht mit mir. Ausser ihr sagt jetzt all, ey, nein, Exitus, du musst 300 Folgen lang einfach in der Welt rumlaufen und wir finden das geil. Ja, dann mache ich das, weißt du, was ich meine? Aber mein Ding wäre es halt nicht so. Und das sage ich ganz ehrlich. Es wird dunkel, ich möchte jetzt nochmal rasch die Beleuchtung anschauen, von unten. Da sind gerade meine Seeds verschwunden, wie ihr vielleicht auch bemerkt habt. Und da ist mein Turm. Den könnte ich jetzt auch, weil es halt Gravel ist, kann ich den wegnehmen. Sam, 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 sam. Das ist ja recht schnell gegangen. He? Und es sieht einfach noch geil aus. I am zufrieden. Sugarcanes habe ich 8, das heisst, ich habe 8 Papier, oder? Ja, das sollte lange. Ich nehme mal das Schwert für, weil es sieht recht dunkel aus langsam. Auf jeden Fall könnte es schon Monster rum haben. Ich habe zwar wieder Moody eingestellt. Ah, da ist das Ding, hä? Seht ihr's? Das war von da unten und nicht dort oben, sorry. Verwirrung im Kopf. Was ja ganz normal ist. Hä? Hä? Ah, cool. Da hat es noch Höhle. Habe ich gar nicht gesehen vorher. So, nehmen wir das Schwert führen. Mhm, genau darum. Jetzt schauen, hat es einen stillen Creeper rum? Auch nicht. Okay. Gut, dort sehe ich gerade noch mehr von diesen Sugarcanes. Ui, jetzt wäre ja fast in die Schlucht runtergefallen. Es ist mir gar nicht bewusst, dass da so eine riesige Schlucht ist. Egal, ich wäre eh nicht gestorben und habe genug zu fressen dabei. Schau mal. Und wenn ich mir halt eine Lebensmittelvergiftung muss zuziehen, dann mache ich das, dass ich halt nicht verrecke. Oder? Da kann ich auch wieder das Thema Hunger anknüpfen. Das hatte ich mal in der Schule gehabt. Als Kleinkindererzieher haben wir das gehabt. Hat unsere Lehrerin gefragt, du hast 3 Wochen nichts gegessen. Dann findest du eine Schüssel. Eine braune Schüssel. Mit einer ziemlich braunen Flüssigkeit drin. Ein paar grüne Stückchen, ein paar orangige Stückchen. Und weisse Maden. Was wirst du als erstes fressen? Ich möchte, dass ihr das in die Comments hineinschreibt. Alle, die das schauen. Und wenn ihr keinen Account habt für YouTube, dann kann ich euch auch nicht helfen. Oh nein, jetzt wird's laut. So, ich hoffe, ihr seht das noch gut. Ich denke zwar schon. Wow, man hört mich ja fast nicht mehr wegen dem Regen. Ich hole jetzt mir rasch ein paar Kürbis. Hört ihr mich noch? Hallo! Ich hole mir ein paar Kürbis und renne dann rauf. Und ja, wir sehen uns hier oben wieder. He? Oh, ich höre irgendwo einen Zombie, ja, dort kommt er schon hinführen. Ein riesen Krieg ist da wieder im Gang. Ein riesen Krieg. Da ist irgendwo noch eine Spinne auf dem Baum, schätze ich mal. Aber ich muss jetzt zuerst mal etwas wegrühren. Viel. Doch, einen Pfeilbogen würde ich gerne austesten. Das behalte ich jetzt mal. Feder habe ich zwar eh keine. Ich behalte es nicht. Ah. Er hat die Spinne abgeschossen. Komm, komm. Komm. Die Spinne auch gerade, ja. Nein, mein Schwert ist kaputt. Nein! Dafür habe ich Spinnenseide. Yes! Ah, die kann man ja jetzt craften, gell? Die brauche ich ja gar nicht mehr alle abernten. Ah, ich habe noch keine Karte. Wo war mein Baumhaus gewesen? Nein, ist wieder eine Spinne in der Nähe. Ich spiele ja... Yeah, warte, warte. Ich spiele auf easy. Wieso habe ich noch keine Energie verloren? Kann mir das jemand sagen? Ist das ein Bug? Ich bin doch verletzt worden vorher. Wieso funktioniert mein Hunger nicht? Dort ist es. Wo ist mein Stegenbaum? Da. Nein! Wow, Gott sei Dank habe ich noch das Teil gesetzt. Wow, Gott sei Dank habe ich das Teil so sinnlos hergesetzt. Oh. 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 Ha. Ha. Hu. Ha. Hu. Ich brauche Licht. Ich brauche geschlossenen Raum. Ah. So. Ich weiss gar nicht, was ich alles babbelt habe. Ich weiss nicht mehr. Nein, jetzt habe ich Zucker gemacht. Zucker ist weg. Habe ich gesnieft.